Bearing Point ist anders. Wir sind, glaube ich, ein Team mit sehr viel unterschiedlichen Charakteren. Wir sind nicht so eine stromlinienförmige Mannschaft, die alle gleichgeschaltet sind, sondern wir sind sehr individuelle Menschen. Aber wir schaffen es, Dinge hinzustellen. Wir leisten einen Beitrag dazu, dass die Stabilität des Finanzsektors insgesamt da ist. Insbesondere haben wir eine große Software, die bei 200 Banken in Deutschland im Einsatz ist. Also das dauert sicherlich eine Weile, bis man die Dinge, die wir machen, tief begreift. Ich sage meinen Mitarbeitern oder den Bewerbern immer, es dauert gut 2 Jahre, bis man ein gutes Verständnis von der Materie hat. Man muss halt einerseits sehr gut die Finanzprodukte kennen, man muss verstehen, wie sich eigentlich der Finanzmarkt insgesamt bewegt, Software beherrschen, wir bewegen hier große Datenvolumen. Das heißt, man muss sich auch mit IT sehr gut auskennen. Unsere wichtigsten Kunden sind in Fußnähe erreichbar, unsere wichtigsten Kunden sind nun mal die Banken. Uns ist das Arbeitsumfeld und das Arbeitsklima wichtig, weil ich glaube, dass es einfach auch mehr Spaß macht, an einem Arbeitsplatz zu sein, der schön ist. Und wir gucken uns sehr genau an, was die Leute schon eigentlich mitbringen. Ja, es gibt ja Leute, die zum Beispiel eher in der Wirtschaftswissenschaft studiert haben, die vielleicht sich mit Banken und Bankprodukten auskennen. Wir haben für alle unsere Mitarbeiter so ein 2-wöchiges Grundschulungsprogramm, durch das alle laufen, um einfach auch die Teams und die Leute zu kennen, um ein bisschen Netzwerking zu treiben. Wir haben flexible Arbeitszeitprogramme. Dadurch, dass wir stark wachsen, bieten wir viele, viele Möglichkeiten, sehr schnell Verantwortung zu übernehmen, sehr schnell auch weiterzukommen, Karriere zu machen bei uns. Ich wünsche mir, dass alle Bewerber, die zu uns kommen, das Ziel klar im Auge haben, Partner zu werden bei uns. Das heißt, man kann Eigentümer dieser Firma werden und diese Karrierepfad steht allen unseren Mitarbeitern offen.